Es gibt zwei Arten zu kämpfen, die eine mit Gesetzen, die andere mit Gewalt. Die erste ist den Menschen eigen, die andere haben wir mit den Tieren gemeinsam. Eine Geste der Menschlichkeit und Nächstenliebe hat manchmal mehr Einfluss auf den Geist eines Menschen als eine Handlung, die mit dem Stempel der Gewalt und Grausamkeit versehen ist. Der gemeine Mensch hält sich immer an Äußerlichkeiten und urteilt nur nach dem Ereignis. Wo der Wille groß ist, nehmen die Schwierigkeiten ab. Die Menschen vergessen leichter den Tod ihres Vaters als den Verlust ihres Vermögens. So liebenswert die Liebe in den Herzen junger Menschen ist, so ungehörig ist sie in denen, die die Blüte ihrer Jahre hinter sich haben. Man muss das geringste Übel als gut bewerten. Kluge Menschen wissen sich stets, um die Taten verdient zu machen, zu denen sie die Notwendigkeit gezwungen hat. Üble Nachrede irritiert die Menschen und korrigiert sie nicht. In der Politik besteht die Wahl selten zwischen Gut und Böse, sondern zwischen dem schlimmsten und dem geringsten Übel. Nie tun die Menschen das Gute nur aus Notwendigkeit. Der Durst nach Herrschaft ist derjenige, der im Herzen des Menschen zuletzt erlischt. Man geht immer nur so weit, wie es die Kraft der eigenen Natur zulässt. Alles Übel dieser Welt kommt daher, dass man nicht gut genug oder nicht pervers genug ist. Der übliche Fehler des Menschen ist, dass er bei gutem Wetter kein Gewitter voraussieht. Man zieht sich Hass zu, wenn man Gutes tut und wenn man Böses tut. Eine Veränderung bereitet eine andere vor. Wer glaubt, dass bei großen Persönlichkeiten neue Vorteile alte Beleidigungen vergessen lassen, der täuscht sich. Ein Krieg ist gerecht, wenn er notwendig ist. Der Zufall steuert etwas mehr als die Hälfte unserer Handlungen, und wir steuern den Rest. Ein Akt der Gerechtigkeit und Sanftmut hat oft mehr Macht über die Herzen der Menschen als Gewalt und Barbarei. Fast alle Menschen, die von der Verlockung eines falschen Gutes oder eitlen Ruhms getroffen werden, lassen sich absichtlich oder aus Unwissenheit von dem trügerischen Glanz derer verführen, die ihr Verachtung als Lob verdienen. Nichts ist so hoffnungslos, wie keinen neuen Grund zur Hoffnung zu finden. Wenn du deine Natur ändern könntest, wenn sich die Umstände ändern, würde sich dein Glück nicht ändern. Es mag wahr sein, dass das Glück über die Hälfte unserer Werke herrscht, aber es lässt uns auch die andere Hälfte regieren.